Wie eine kleine Maus von Anton Alfred Noder Dich lieb ich, ja natürlich, ich sag es frei heraus. Du bist so zart und zierlich, so putzig und possierlich wie eine kleine Maus. Schon fühl ich gut und sehe, dass dich geheimer Graus erfasst in meiner Nähe, als ob dir was geschehe, wie einer kleinen Maus. Die braunen Äuglein fragen, wo geht es nur hinaus? Das Herz beginnt zu schlagen und hin und her zu jagen, wie eine kleine Maus. Es ist ein lustig Hätzchen, du kommst mir ja nicht aus. Ich warte, deiner Schätzchen, ganz ruhig wie ein Kätzchen auf eine kleine Maus. Und plötzlich werd ich springen mit schrecklichen Miaus dir an den Hals und schlingen um dich den Arm und singen, oh meine kleine Maus.